Nach dem Absturz der russischen Il-76 in der Grenzregion Belgorod setzt Russland seine offensive Informationspolitik fort. Die Namen der vermeintlich Verstorbenen wurden veröffentlicht. Rettungskräfte berichteten von geborgenen Flugschreibern. An Bord waren demnach 74 Menschen, darunter 65 ukrainische Kriegsgefangene. Sicherheitsexpertin Claudia Major warnt vor voreiligen Schlüssen und betont die einzigen beiden verlässlichen Fakten: den Abschuss des Flugzeugs und den geplanten, aber ausgefallenen Gefangenenaustausch. Der ukrainische Präsident Selenskyj fordert eine internationale Untersuchung zur Absturzursache und kritisiert Russlands Spiel mit Menschenleben. Russland zweifelt an künftigen Gefangenenaustauschen mit der Ukraine.